Hallo zusammen, hier eine kleine Entspannungssequenz für die noch eventuell folgenden kälteren Tage oder dann für den Herbst und Winter und das Frühjahr. Legt euch bequem zurück, setzt euch bequem zurück, entspannt euch und genießt das Hier und Jetzt. Lasst alles abfallen von euch. Versucht nur für euch jetzt da zu sein. Stellt euch jetzt vor, ihr sitzt an einem Kaminfeuer. Seht zu, wie es vor euch prasselt. Hört, wie es prasselt. Atmet nun gleichmäßig ein und aus. Konzentriert euch auf euren Atem, jeder im eigenen Rhythmus. Es zählt nur jetzt das, was ihr für euch hier tut. Versucht, alles, was euch beschäftigt hat, heute, die vergangenen Tage, Wochen, einfach für ein paar Momente zu vergessen. Lasst den Atem jetzt ganz langsam bis in eure Fußspitzen gleiten. Atmet ein und beim Ausatmen geht der Atem bis in eure Fußspitzen. Geht den Weg weiter von den Fußspitzen, geht er als nächstes bis in die Waden, dann in die Knie, in die Oberschenkel, in den Lendenwirbelbereich, in eure Körpermitte, in den Brustbereich, über die Arme bis in eure Hände. Euer Kopf wird ganz leicht. Genießt es, jetzt nur für euch da zu sein. Nun stellt euch vor, wie die Wärme von euren Fußspitzen ganz langsam über den Fußrist, den Ballen, die Ferse, eure Fesseln, die Waden hinauf, über die Knie und die Oberschenkel, eure Körpermitte erreicht. Legt eure Hände auf eure Körpermitte. Spürt, wie mit jedem Atemzug euer ganzer Körper sich wohlig erwärmt, gleichzeitig entspannt. Lenkt euren Atem in euren Oberkörper, in den Brustbereich, den Rückenbereich, über die Schultern, die Arme hinab bis in die Hände. Jeder atmet im eigenen Rhythmus. Versucht den Atem bewusst zu lenken, über die Nase ein und den Mund, wenn ihr möchtet, auch hörbar aus. Die Tiefe der Atemzüge lenkt ihr selber. Dann beginnen wir an unseren Füßen. Wir bewegen die Zehen. Wir krallen sie in die Unterlage und lassen sie auf einmal los. Macht das ein paar Mal hintereinander. Spürt, wie eure Zehen sich dann anfühlen. Dann geht ihr weiter und nehmt den ganzen Fuß, krallt ihn in die Unterlage und lasst auf einmal los. Macht das auch
wie jede andere Übung, die wir noch machen, mehrmals. Wir gehen in die Fersen. Sie stemmen sich in die Unterlage und unsere Füße werden plötzlich wieder ganz locker. Zieht die Zehen zum Körper hoch und lasst sie auf einmal wieder fallen. Macht jede Übung so 3-4 Mal. Wir gehen in die Unterschenkel. Wir drücken unsere Unterschenkel, unsere Waden fest in die Unterlage oder gegeneinander und lassen auch diese Anspannung auf einmal los. Spürt, wie eure Beine sich jetzt anfühlen unterhalb der Knie. Dann gehen wir und drücken die Knie fest gegeneinander und lösen die Anspannung auch wieder auf. Wir nehmen den gesamten Oberschenkel und drücken ihn gegeneinander. Auch unser Po, unser Gesäß spannt sich dabei an und wir lösen die Anspannung schlagartig auf. 3-4 Mal. Drückt den Lendenwirbelbereich bewusst in die Unterlage und löst ihn wieder ab. Dann kommen wir zum Bauchbereich. Auch hier. Zieht euren Bauchnabel Richtung Unterlage, Richtung Sessellehne, je nachdem, ob ihr liegt oder sitzt, und löst die Anspannung auf einmal. Und wir kommen zum Oberkörper. Zieht eure Brustmuskulatur nach hinten, Richtung Rücken. Drückt eure Schulterblätter fest in die Unterlage und dann löst ihr die Anspannung auf einmal. Ihr könnt auch die Schultern mit einbeziehen, eine Spannung im Oberkörper herbeiführen und auf einmal lösen. Fühlt nach, wie es sich anfühlt. Und der Atem fließt jedes Mal gleichmäßig mit. Dann nehmt ihr eure Oberarme, drückt sie an den Oberkörper oder in die Unterlage. Ihr nehmt die Unterarme mit dazu und die Hände. Drückt die Hände gegeneinander mitsamt den Armen und dann löst ihr das alles wieder auf einen Schlag auf. Spannt euren Bizeps an und lasst die Anspannung auf einen Schlag los. Ballt die Hände zu Fäusten und löst die Anspannung auf einen Schlag. Macht auch diese Übung 3-4 Mal für jeden Bereich und spürt nach, wie sich alles anfühlt. Wir kommen zum Kopf. Schneidet Grimassen, zieht die Augenbrauen hoch, legt die Stirn in Falten, zieht die Backen innen in den Mund und löst es jedes Mal schlagartig wieder, die ganzen Anspannungen. Macht einen großen Mund oder beißt die Zähne zusammen, aber immer wieder schlagartig die Anspannung lösen. Macht das einfach ein paar Mal, um eure Gesichtsmuskulatur zu lockern und zu entspannen. Verzieht den Mund zu einem Lächeln.
und drückt den unteren Bereich des Kopfes Richtung Schultern, drückt euren Hinterkopf in die Unterlage oder zieht euer Kinn zur Brust hin und immer wieder schlagartig die Anspannung lösen. Lasst euren Atem jetzt noch einmal gleichmäßig durch den gesamten Körper gleiten, jeder im eigenen Rhythmus. Macht eine Reise mit dem Atem durch den Körper, von oben nach unten, über die Brust, die Arme, die Hände, zurück in die Brust, in den Bauchbereich, Beckenbereich und eure Beine hinab bis in die Fußspitzen. Macht dieses noch. Jeder ein paar Mal, 8, 9 oder 10 Mal. Und dann spürt nach, wie sich euer Körper anfühlt. Genießt jetzt noch ein Weilchen das Knistern des Feuers. Wir kommen so langsam zurück in das Hier und Jetzt. Regelt euch, streckt euch, schneidet euch noch ein paar Grimassen. Lasst alles noch einmal auf euch wirken. Und ich hoffe, dass ihr ein wenig Entspannung genießen konntet. Bis zum nächsten Mal.